Hallo, ich bin Stefan und ich zeige euch heute, wie man dieses coole Lagerfeuer baut. Ja, hallo, ich bin Stefan, ich bin Mitarbeiter der Firma Konrad Elektronik aus der Filiale Hamburg-Wandsbek und ich zeige euch heute eine nette kleine Spielerei, was man alles aus LEDs so machen kann. Das ist eine Flacker-LED, die nach Anlegen der Betriebsspannung vor sich hin flackert. Die LED reicht maximal aus für eine Kerze. Ein Lagerfeuer ist besser und wie das geht, zeige ich euch jetzt. Auf der Materialliste stehen heute ein Steckernetzteil, ein paar Steckbrücken, ein paar Widerstände, ein Leistungstransistor vom Typ Bots 11, LEDs, eine Platine, auf der die Schaltung später aufgebaut wird und ein Breadboard zum Testen der Schaltung. Als erstes bauen wir die Schaltung auf dem Breadboard auf. Wir nutzen eine Betriebsspannung von 12 Volt, daher brauchen wir für die LED einen V-Widerstand. Gleichzeitig zeichne ich mir eine Schaltung, damit ich später weiß, wo ich anfangen und wo ich aufhören muss. Als Vorwiderstand für die LED habe ich einen Wert von 1 Kilo umgenommen. Der Stromkreis ist jetzt geschlossen und durch das Anlegen der Betriebsspannung ist die LED am Flackern. Auf dem Schaltplan ist zu erkennen, der Vorwiderstand 1 Kilo Ohm und die Leuchtdiode. Die Flacker-LED erzeugt einen schwankenden Strom, der halt eben abgegriffen werden kann. Den schalte ich zum Leistungstransistor und der gibt das Signal verstärkt wieder. Für den Bots 11 nehme ich eine Standardbeschaltung mit einem Vorwiderstand von 330 Ohm. Ob das Ganze funktioniert, probiere ich anhand eines Testaufbaus. Der Leistungstransistor ist jetzt eingebunden und zum Testen nehme ich ein 12 Volt LED-Leuchtmittel und werde jetzt die Betriebsspannung anlegen zum Testen. Bei korrekter Verdrahtung sollte die kleine LED jetzt im Flackermodus leuchten und die große LED auch, nur wesentlich heller. Anstelle der hellen weißen LED kann man auch einen Lichtschlauch nehmen. Welche Farbe das ist, spielt keine Rolle. Jetzt löte ich den Testaufbau auf diese Platine. So, das ist jetzt die fertige Platine. Ihr könnt sie jetzt in diese Lagerfeuerschale einbauen. Ich habe sie noch ein wenig aufgepimpt. Ich habe jetzt 4 Ausgänge genommen, um noch mehr Licht zu bekommen. Ich werde diese jetzt hier einbauen. Als allererstes werde ich die Stromversorgung anschließen. Um die Platine zu fixieren, verklebe ich sie mit der Schale. Alles, was auf 12 Volt Gleichstrom funktioniert, könntet ihr anschließen. Ich habe hier 2 G4 LEDs genommen und 2 kleine LED-Strips. Damit das Feuer besser zur Geltung kommt, habe ich mich für einen roten und einen orangen LED-Strip entschieden.
Damit das Ganze ein wenig authentischer aussieht, lege ich mir ein Stückchen Watte drauf. Ihr könnt das Lagerfeuer natürlich ein bisschen erweitern. Eurer Kreativität sind keine Grenzen gesetzt. Nehmt euch zum Beispiel ein paar Stöcker oder Steine dazu. Dieses Lagerfeuer könnt ihr natürlich gewinnen. Schreibt mir dazu einfach in die Kommentare, wie ihr euer Lagerfeuer gestalten würdet. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir einen Daumen nach oben da, abonniert den Konrad-Kanal und wir sehen uns dann beim nächsten Mal.